geil so das ist jetzt irgendwie halb mal rein so heute heidelberg lasse ich das jetzt fahren Hakenerei oder Hackerei oder irgendwie so das kommt hier da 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 ja es laubert nice nekarkloscher, ziegelhausen und der ode wald das ist ein bisschen dreier als der andere Ich glaube. Ich bin gut. Ja, ich habe nur ein bisschen mit dem Front wheel. Ich bin schon gesteckt. Nice. This way? Yep. Whew. Woah. Ah, nice. Oh. Hier ist echt schön trocken. Sehr cool. Auf einmal. Auf einmal. Ah. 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 Stumpf. Ah. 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 Highline verpasst. Ah. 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 ein bisschen slippery gerade aber es geht glaube ich keine ahnung wie es sonst ist das ist jetzt eine Rinde glaube ich oder irgendwas drinnen ha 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 oh tree stumps ja hier ist wieder recht trocken hier ist wieder hier ist aha oh nice steep oh okay keine ahnung wie man sich jetzt die bremsen melden irgendwie ja viel gebremst hat wow that's tough okay das ist schon ordentlich hier nice sorry you need to okay okay wow yes sketchy gott yes ne what okay ha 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 Danke schön Dankeschön Wow Shit Shit